Am 29. Juni findet in Altfinstermünz ein Festival für aktuelles Musiktheater statt. Die sieben Leben des Maximilian werden zum 500. Todestag des Kaisers in sieben Orten in Tirol, darunter auch in Altfinstermünz, aufgeführt. Daniel Ott, Komposition, und Enrico Stolzenburg, Regie, sind für die akustische Installation verantwortlich, die an beiden Seiten des Inn grenzüberschreitend stattfindet. Die Aktion zitiert Texte aus dem unter Maximilian verkündeten ewigen Landfrieden und der kriegerischen Auseinandersetzung des Jahres 1499, als auch die Debatte über die weiterhin bestehende Grenze, eine Außengrenze der EU. Mitwirkende aus Österreich, Engadin und Finchgau, sind derzeit intensiv am Proben für die Aufführung, die am Samstag, 29. Juni 2019, ab 14 Uhr stattfindet.